Vater unser, dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden. Damit sich Wahrheit und Liebe durchsetzen. Damit Ungerechtigkeit und Kampf ums Dasein ein Ende haben. Damit alle Menschen das Leben finden, das du ihnen zugedacht hast. Gott, lass schon ein bisschen Himmel auf Erden sein. Herr, wer darf in deiner Nähe sein? Wer bei dir auf deinem heiligen Berg? Jener, der lebt, wie es recht ist, der aus ganzem Herzen die Wahrheit sagt, der niemals einen Menschen verleumdet, der seinem Freund nahe ist und seinem Nachbarn auch, der den Verwerflichen links liegen lässt, aber allen, deren Gott der Herr ist, zugeneigt ist, der die Zusagen, die er einem Menschen gab, hält, der sein Geld nicht auf Wucher ausleiht und sich nicht bezahlen lässt zum Schaden der Armen und Schuldlosen. Wer all dies beachtet, wird nicht untergehen. Dein Wille geschehe. Die drei Worte dieser Vater unser Bitte enthalten so viel Wichtiges für unser Leben. Und man muss sie wahrscheinlich richtig betonen, um zu verstehen, was damit gemeint ist. Wenn wir zu Gott beten, dann wenden wir uns ja mit Dingen an Gott, die wir uns wünschen, die uns wichtig sind. Da ist die Gefahr groß, dass wir in Gott am Ende doch so etwas wie einen Wunscherfüllungsautomaten sehen. Und enttäuscht sind, an ihm zweifeln, wenn unsere Wünsche nicht in Erfüllung gehen. Da ist es wichtig,
dass wir diese Worte sagen, in der richtigen Betonung sagen. Dein Wille geschehe. Da ist es nicht mein Wille geschehe, sondern dein Wille geschehe. Wir machen in unserem Leben manchmal schmerzliche Erfahrungen, Erfahrungen, die wehtun. Da hat es etwas ungeheuer Entlastendes, wenn wir diese Worte sagen können. Dein Wille geschehe. Denn dieser Satz sagt ja, ich kann alle meine Not, alle meine Fragen, die mit bestimmten persönlichen Lebenserfahrungen verbunden sind, voller Vertrauen in Gottes Hand legen und sagen, dir vertraue ich mich an. Du wirst wissen, warum ich erfahre, was ich jetzt erfahre und wirst mir die Kraft geben, es zu tragen und daran zu wachsen. Dein Wille geschehe. Es ist nicht immer leicht, diese Worte zu sagen. Aber zu einem Gott, dessen Liebe und Barmherzigkeit ich mir sicher sein kann, zu dem kann ich sie sagen, will ich sie sagen. Dein Wille geschehe.